Mann, bitte, wem willst du was beweisen? Was soll denn das hier? Weg! Vor 2 Minuten Warte. einfach schnaufen. Ja, lass mich schnaufen. Dann ich halt die Nase zu, ob es dann weggeht. Halt voll ja. Ich schnaufe genauso. Was ist los? Warte. Es ist lauter geworden. Mach den Mund auf. Warte.